Servus, Servus, Servus. Ich bin der Markus, der Söder Markus. Ich bin ein Franke und ich sag euch, wie ich es geschafft habe, dass ich in Bayern, München ist die Hauptstadt von Bayern, wie ich es geschafft habe, als Franke Ministerpräsident zu werden. Und zwar, ich war auf dem Bauernhof, da habe ich immer geschaut, und wohin laufen die Ochsen, und ich bin immer den Ochsen hinterher und hab's dann geschafft. Ich bin dann Ministerpräsident geworden. Weißt schon. Und ich als Franke, ich bin aufgewachsen im fränkischen Nürnberger Raum und da geht's anders zu. Anders als in München. Die haben ihr eigenes Bier, die haben ihr eigene Weiber. Und ich wollte euch erzählen, wie ich es geschafft habe. Ich als eigentlich Dummlaberer, dass ich Ministerpräsident geworden bin. Ja, und wisst ihr was? Ich erkläre es euch ganz einfach. Du riechst Scheiße und dann läufst du der Scheiße hinterher und das geht dann in Richtung, wo die ganzen Politiker sind. Und dann habe ich gemerkt, du musst mehr riechen als die anderen und dann kannst du es schaffen. So habe ich es geschafft, als Franke in Bayern Ministerpräsident zu werden. Und so sind die Politiker. Die müssen alle irgendwas Dummes machen oder der Kacke hinterherlaufen und dann schaffen sie es. Das sind meine Tipps an euch. Um Politiker zu werden, müsst ihr viel Scheiße labern und der Scheiße hinterherlaufen. Wisst ihr, so geht das. So, das war's. Und wichtig ist auch noch, dass ihr auf dem, wenn ihr mal wieder im Hühnerstall seid, dass ihr seht, ob die Hühner in der Nähe auch Schweinemasten haben und was für Ochsen. Und wenn du dann die Milch siehst, wie sie die Kälber und so. Und dann musst du die Kacke von den Ochsen wegschaffen. Und so bin ich dann zur Politik gekommen. Was schon. Okay, jetzt reicht's aber mit meinem Gelabere. Ich wollte euch nur helfen, damit ihr es auch in die Politik schafft. Okay, also rein in den Stall, der Kacke hinterherlaufen, die Ochsen schauen und die Schwänze von den Ochsen anfassen und sehen, was daraus wird. So viel von mir. Liebe Grüße aus Franken. Servus.